UNTERTITELUNG Kennen wir uns? Nein. Wer sind sie? Du hast sicherlich viele Fragen. Wer sind sie? Weißt du das nicht? Kannst du dir das nicht denken? Ich bin du. Ich bin du. Glaubst du, er hat ein Geheimnis? Mikkel? Nee, Papa. Warum er gegangen ist? Warum so? Hey. Jonas? Du liebst. Wir denken, wir sind frei, aber das sind wir nicht. Wir folgen dem immergleichen Pfad. Wieder und wieder. Das ist verrückt! Nein, das kann nicht sein. Du kannst dich jetzt entscheiden! Das ist nicht los. Das kann ich nicht. Mikkel! Deine Rolle in all dem ist viel größer, als du glaubst. Es gibt Momente im Leben, da muss man verstehen, dass die Entscheidung, an die man tritt, nicht nur das eigene Schicksal angehen. Es geht nicht nur um dich und um Mikkel. Es geht um alle. Deine Mutter, deine Freunde, Martha. Es muss ein Weg gehen, das alles zu Ende. Dass die Dinge anders passieren. Versprich mir, dass du es nicht tust. Ich habe mich immer gefragt, wann du zu ihm geworden bist. Adam, ich werde niemals das tun, was er getan hat. Ich habe 66 Jahre gebraucht, um herauszufinden, wie. Deine Rolle in all dem hier ist viel größer, als du denkst. Stopp! Aufhörst, bitte! Ich will, dass der ganze krankescheiß aufhören! Aber jede Entscheidung für etwas ist doch immer eine Entscheidung gegen etwas. Aber ich kann nicht aufhören zu hoffen, dass ich was daran ändern kann. Ich muss es ändern. Ich finde, wir beide passen perfekt zusammen. Ich habe etwas anderes. Wir sind nicht frei in dem, was wir tun, weil wir nicht frei sind in dem, was wir wollen. Das kann nicht sein. Du hast immer noch keine Ahnung, wie dieses Spiel gespielt wird. Du willst diesen Knoten zerstören. Aber jeder Schritt, den du tust, wird dazu hinzuerhalten. Was willst du noch von mir? Von mir. Es gibt einen Weg, den du nicht zu mir werden musst. Wie all das hier niemals passieren muss. Wir passen perfekt zusammen. Du hast nie etwas anderes. Wir erkennen unser Ende nicht. Aber unser Ende kennt uns. Aber unser Ende kennt uns. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss! Tschüss!